Die Lieder der Rückkehr. Die singen mer später. Wenn ich zurückkomm. Stiefel, wart, hab ich Stiefel noch? Schon, gell? Aber kani gscheiten. Ja, pass auf, Farkas, aufstehn, net penne. Ich hoffe, dass ihr bereit seid. Du spielst ja die Schildschwester. Sagt man mir zumindest. Mal sehen, ob ihr mich beeindrucken könnt. Ysgramor war der Held, der die Gefährten gründete. Wuuthrad war seine Waffe. Er kam aus der alten Heimat und tötete alle Elfen. Oder vielleicht auch nicht alle, da es ja immer noch einige gibt. Trödelt nicht, Schildbruder. Ja, pass auf, er reißt vor, oder wie? Na gut, soll mer recht sei. Dann kann ich noch trödeln. Ja, pass auf, kann ich mich da bedienen? Geil. Her damit. Das Bier, das sauf ich gleich mal zusammen, gell? Wenn's schon da is. Also, den krieg ich net schön. Das hat einfach so rumgelegen? Was sagt er? Muss euer Glückstag sein. Der Kleiderschrank, da schau her. Da gibt's feine Stiefel. Aber so fein bin ich gar net. Ja, Mann, nimm mit. Wird verkauft. Und der Ratten, der mehr bedienen. Praktisch. Nimmer Zeit geworden. Silberbahn. Ich bräuchte allerdings Stahlbahn. So, Rastenpilz immer noch. Mein Gott. Wir, eure unwürdigen Diener, lobpreisen euch. Nur durch eure So, das Blöde is, jetzt kann ich nix verscherbeln. Weil alles zu is. Der Bällethor. Das is ein Bällethor. Das is ein Hintereingang. Da schau ich noch, was da los is. Wenn ich reinkomm. Zefix. Ja, das. Ich glaub, das müssen wir noch ein bisschen ausbauen. Pass auf, Meister Bällethor. Bist du daheim? Net, gell? Zum Glück. Schau, da hat er was. Da is ein Gruschladen. Hat er gar nix. Da pennt er. Oh. Hat der was gemerkt? Net, gell? War ein Albtraum. Fürchtet euch nicht. Ob Drache oder Riese, wir werden mit allem fertig. Ja, der Sprücheklopfer. Wenn er aber kommt, dann laufen Sie davon. Ich habe nichts getan. Könnte eine Münze für einen armen alten Das Blöde is, ich brauch einen Tag, gell? Was wollt ihr? E Bett brauch ich. Pass auf, e Bett krieg ich do net. In de befleckten Meere. Kommt herein. Sagt Bescheid, wenn ihr etwas braucht. Oder setzt euch ans Feuer und ich schicke euch jemanden hinüber. Mir gefällt diese Arbeit ja ganz gut. Natürlich. Für heute gehört das Zimmer euch. Das Zimmer gehört mir. Ich zeige euch euer Zimmer, hier entlang. So, sie kommt wieder mit. Aber sie legt die Niete dazu, gell? Fräulein Uthgerd, die macht wieder Brotzeit. Lasst mich wissen, wenn ihr sonst noch etwas braucht. Ja, so, mir hört das Gedudel. Darf das wohr sei? Mit de Runden. So weit penne, oh Gott, lang is eh net, oh Gott. Mir schlafen bis 10. Gute Zeit beim Aufstehn. So, er dudelt immer noch. Wer war das? Der Michael, der Dudler. Freunde, wir stehen noch. Ihr wollt euch wohl mit einer alten Frau unterhalten. Eigentlich net. Eure gute Tat. Meine Freundin Maven und ich, ihr habt sie in Rifton doch kennengelernt. Nun, wir kennen unseren Platz in dieser. Pass auf. Ich wollt e bissel Krempel verkaufen. Da geh ich zu ihr. Ich sage nicht, dass ich der beste Schmied in Weißlauf bin. Klingen, Helme, so ziemlich alles, was ihr braucht. Ja, pass auf. Meinen Jagdbogen. Ah, da hab ich noch einen, schön. 557. Raus damit. Also, warte mal. Ich wollt verkaufen, nicht einkaufen. Das is mal richtig. Toll, schön. 32. Die Eisenbarren. Vergesst nicht, auch drinnen Ja gut, bissel was verdient. falls ihr etwas braucht. Staubmannsgrab. Sie wollt ich auch noch treffen. Ich arbeite für Belethor im Gemischtwarenladen. Ja, Mann, schön für dich. Was braucht ihr denn? Ich wollt ja noch zu der anderen. Ysolda. Oh, ich hab ganz sicher keine Angst vor euch. Great. Auch wenn ihr älter seid als ich. Die Göre. Die unverschämt. Wo war denn Ysolda? Kann ma das verzählen? Uthgerds Haus. Die hat e Haus. Die Kriegsjungfer. War ich da schon drin? Scheiße. Ich hab keinen Plan, wo die is. Wisst ihr, was mit Himmelsrand heutzutage nicht stimmt? Sobald ich... Danke. Da dürfte die alte Katze große Augen machen. Vielleicht kann ich eines Tages selbst Karawanenführer werden. Wie versprochen werde ich euch etwas über das Feilschen beibringen. Wir wollen ja nicht, dass ein windiger Händler euch zu einem schlechten Geschäft verleitet. So, da haben wir die Redekunst verbessert, jawohl. Lebt wohl. Carlotta. Wo is die? Kartoffeln. Ja gut, brauch keine Kartoffeln. Es ist ein schöner Tag, wenn ihr in der Nähe seid. Schon, gell? Früher war ich auch ein Abenteurer. Und dann habe ich einen Pfeil. Pass uff, die Kriegsjungfer. Die do. Der Jägersmann. Ach so, des war's, oder? Die Kriegsjungfer, des war die Schmiede. Aber was gibt denn do drin? Beim trunkenen Jägersmann. Herr Jägersmann? Der Elrindir. En kaiserlicher Bogen, den brauch ich net. Ich hab en elfischen Bogen. Ah, hallo, mein Khajiit-Freund. Auf der Suche nach Jagdzubehör? Wie schaut's denn aus mit Arbeit? Versucht es bei Hulda, der Wirtin der Beflaggten Mähre. Einfach die Straße hoch, in der Nähe des Markts. Ihr solltet es auch in Drachenfeste versuchen. Es ist so viel los, dass der Jarl oder sein Vogt Hilfe gebrauchen könnten. Ja, diese Frage höre ich des Öfteren. Mein Bruder Anoriath und ich kamen darauf, nachdem wir eines Nachts etwas zu viel Met getrunken hatten. Danach sind wir noch auf eine nächtliche Jagd gegangen. Wir wurden getrennt und in seinem betrunkenen Zustand hat mein Bruder mich für einen Hirsch gehalten. Er schoss einen Pfeil auf mich, der mir dann im Hinterteil stecken blieb. Nach diesem denkwürdigen Abenteuer hatten wir den richtigen Namen für unseren Laden. Es war mir eine Freude, mit euch Geschäfte zu machen. Ja, Mann, mir nix. So, do meine Elvin. Klinge und Schatten, Stille und Tod, Furcht und Reue sind mir gänzlich unbekannt. Wenn ihr meinen Sold bezahlt. Ich bin eine Künstlerin, die auf der Leinwand des Lebens in blutroten Farben malt. Ja, ich kämpfe gegen Bezahlung an eurer Seite. Wozu soll man denn auch Kunst schaffen, wenn sie niemand mehr betrachten kann? Wenn ihr eure Meinung ändert, Nein, gute Frau, ändert die nix. Bin selber Künstler. Der Olfried. Olfried, Kopf des großen Kampfgeborenen-Clans. Noch so eine Sache, die die Graumähnen anderen anlasten wollen. Es ist nicht meine Schuld, dass sie sich vom Kaiserreich abgewandt haben oder dass ihr Esel von Sohn einen bewaffneten Aufstand dagegen angezettelt hat. Und trotzdem wollen sie die Schuld auf uns abwälzen, den guten Namen meiner Familie beschmutzen? Haha! Ja, Mann. Passt auf euch auf. Nicht mein Problem. Damit ihr eure Feinde seht, bevor sie euch sehen. So, ich dät mol sagen, wir arbeiten unsere Aufgaben ab. Ja, pass auf, do machen wir jetzt. Die Aufnahmeprüfung. Oder wir sausen mol runner zur Hauptmission, hä? Irileth. In der Nähe vom Wachturm. Das ist da unten. Waren wir schon mal. Irileth, ich komme. Auf leisen Pfoten. So, pass auf, da unten ist der Turm, seht ihr das? Und springt durch. Geht ein bissel schneller. Ich mein, ein Tiger wie ich, der kann das. So, da hinten war meine Festung. Da könnten wahrscheinlich wieder mal Banditen hausen. Oh. Hier brennt es. Irgendwas passiert? Kein Drache weit. Oder grillen die? Aber es sieht aus, als wäre er hier gewesen. Mag wetten, die geben ihnen Grillfeuer. Sieht schlecht aus, aber wir müssen. Ja, pass auf, der westliche Wachturm. ist hier immer noch irgendwo. Roki und Thor hat es gerade erwischt, als sie fliehen wollten. Kynareth rette uns, er kommt zurück. Wer? Der beschwört. Keine Sau, du, schön. Hier drüben! Töte den Drachen. Wo ist der Drache? Oh. Sterbt, elender Drache! Wobei, so viel Hütte war ich auch schön. Paar Mal draufgeschossen, dann geht das schon. Sterbt endlich! Schau nicht an. Oh, schaut ja mies aus, ey. Man hat mein schönes Vieh umgesenkt. Komm her, Drache! Ich hatte vergessen, wie viel Hallo, Drache. sterbliche Putzen. Bumm, draufhalten. Weggebraten, weg. Jawohl, geht das. Vergewissern wir uns, dass diese Riesenechse Untersuche den Drachen. Verdammt gut geschossen, Jungs. Was ist hier los? Alle zurück! Na, Freunde, macht das mit mir. So, da krieg ich einen Wachhelm, den brauch ich gar nicht. Stahlpfeil. Eine Wachrüstung. So, kann ich den Schrei unerbittliche Macht ausrüsten. Aha. Auf Y schreien. Ich schrei mal. Wie habt ihr das gemacht? Ja, Baby. Kommt direkt aus dem Magen. Ich fasse es nicht. Ihr seid ein Drachenblut. In den ältesten Legenden, als es noch Drachen in Himmelsrand gab, töten die Drachenbluthelden Drachen und stehlen ihre Kräfte. Das ist es doch, was ihr getan habt, oder? Ihr habt die Kräfte dieses Drachen in euch aufgenommen. Ja, Kumpel, purer Zufall. Nun, ihr kennt jetzt einen Schrei. Den kanntet ihr vorher noch nicht, oder? Das kann nur eins bedeuten. Ihr müsst ein Drachenblut sein. Drachenblut? Wovon redet ihr denn? Stimmt, mein Großvater hat immer Geschichten über die Drachenbluthelden erzählt. Jene, die mit Drachenblut in den Adern geboren wurden, wie der alte Tiber Septim höchstselbst. Das war der brenzligste Kampf meines Lebens. Und ich habe schon viele erlebt. Ich weiß nichts über diese Drachenblut-Angelegenheit, aber ich bin froh, dass ihr bei uns seid. Kehrt besser sofort nach Weißlauf zurück. Jarl Balgruuf möchte sicherlich erfahren, was hier geschehen ist. Ja, das heißt, ich muss wieder zum Jarl, oder? Scheiße, der will dumme Tigern. Ihr seid ja so still. Kommt schon, Irileth, sagt doch mal, glaubt